Aria Poker Room, this is OJ. Hello, Nojan for 25 please. Okay, gotcha, Nojan. Thank you. Was geht denn, Leute? Wir haben Donnerstag heute. Es geht direkt weiter mit den Vlogs. Stehen schon auf der Liste für 2,5 im Aria. Es läuft im Moment nur ein Tisch und einige Namen auf der Liste. Also ich hoffe, wir müssen nicht so lange warten. Bin heute aber ein bisschen später dran als gestern. Also 11:30. Gestern sind wir schon um 9 losgefahren. Das war perfekt. Da habe ich ja, fast 7 Stunden gespielt gestern. Und heute kriegen wir wahrscheinlich nur 4,5 oder 5 hin. Kommt ganz drauf an, ob meine Frau angerufen wird, wenn sie arbeiten muss. Dann muss ich halt um 5 Uhr Feierabend machen. Und ja, aber ist auch okay. Kurze Session zwischendurch ist völlig in Ordnung. So Leute, angekommen im Aria. Ich hänge hier im T-Shirt, ich bin am Frieren ein bisschen. Ich weiß nicht, wieso ich mir meinen Pulli nicht anziehe, aber heute steht nur ein Lambo und ein Porsche da, Leute. Jetzt auf dem Weg zum Poker Room. Eine Runde 4-5 Stunden, ganz entspannte Session. Let's go. Good time. Up to you, bro. Twice? What you got? I got your beat. Heute kurze Pause. Was heißt kurze Pause? Es ist mittlerweile schon dunkel, aber ich habe jetzt keine einzige Pause gemacht. Ich müsste mal eigentlich auf Klo, aber der Dave ist gerade am Telefon. Kennt ihr wahrscheinlich nicht mehr, aber da ist ein Vlog, wo wir alle mal zusammen mit dem Dave aus der Schweiz zu Texas de Brasil gefahren sind und der hat ganz leckere Schokolade aus der Schweiz mitgebracht. Guck mal hier. Da ist der Dave. Guck mal hier. Seit der Vlog muss er einmal Hallo sagen. Sag mal Hallo. Upswing oder Downswing? Downswing, ja. Bombardland, zeig uns die Karten. Let's go. Eine richtige Vloghand jetzt. Oh. Fabi meint schon, das kann jetzt richtig in die Hose gehen. Das kann richtig wehtun. Oh. Ich stell alles rein. Oben muss ich einen Straight machen. Und unten habe ich 2 Paar. Ich mag mein Geld. Oben mache ich einen Straight. Oben machst du Straße, unten machst du Full House. Alter. Nein, du! Was ist denn hier los? Was ist hier? Alter Schwede. Was ist für ein Runout? Mann. Oh, spielst du morgen? Nee, ne? Ja, doch, bestimmt. Ja? Ja. So, warte mal, sehen wir oder nicht? Ich sag Bescheid, ob ich die Karten habe. Okay. Ja? Session im Aria mit einem Plus von 686 Dollar beendet. Ich bin, um ehrlich zu sein, ein bisschen müde, Leute. Da steht schon wieder ein Cybertruck. Wie viele Cybertrucks gibt es denn hier in der Stadt? Mir fällt keine Hand mehr ein, Leute, weil bevor ich abgehauen bin, sind 2 Dinge passiert. Einmal war verrückt, was mit Fabis Hunter passiert ist. Da sind 2 Leute all in gewesen. Auf einem Board hätte er den Stack von einem geteilt und den anderen Board hätte der gewonnen. Also hat er dann einen Riesenpot, ist ihm da entgangen. Und bevor das passiert ist, saß an meinem Tisch so ein Typ, der hat den ganzen Abend lang gehustet und immer wieder so ein bisschen in meine Richtung. Das hat mich schon den ganzen Abend lang genervt. Und dann hatte zuletzt einmal ja, beim Husten hat er mich dann angehustet und ich habe da so einen Tropfen abbekommen, da bin ich ausgerastet. Da meinte ich, ey Digga, huste in die andere Richtung, sonst haben wir ein Riesenproblem. Und da meinte er, ich bin nicht krank, ich habe irgendein Blablabla und meinte, ich ist mir scheißegal, was du hast. Ist er nur ein bisschen sauer geworden. So Karten können mich nicht tilten, aber sowas tiltet mich.
Aber trotzdem gute Session gehabt, $686 plus, Leute wieder runterkommen, Busan und Jean. Die einzige leckere Hand, an die ich mich erinnere von heute, ist, wo ich Set gefloppt habe gegen Top 2 bzw. 2 Pair, King Queen. Und ja, er turnt halt 2 Pair und er dachte, er ist davon ausgegangen, dass er noch stark ist. Schon wieder ein Cybertruck. Leute, ihr wisst, wir sind hier in Little Italy beim Little Perser und holen mein Lieblingsessen. Die Kinder haben zu Hause alles schon aufgegessen, also ist für mich nichts übrig geblieben. Deswegen weiß ich, dass die ganzen Perser im Dezember in der Stadt sein werden. Leute, ich muss hier noch auf mein Essen warten. Normalerweise rufe ich vorher an und hole dann einfach nur schnell ab. Also, aber die haben diesmal nicht abgehoben, weil die mega busy sind. Und dann spazieren wir hier jetzt einfach eine Runde in Little Italy rum. Und zwar komme ich nochmal zurück zu dem Thema Community aufbauen. Ihr wisst ja, dass ich immer eigentlich wie so ein einsamer Wolf hier in Vegas unterwegs bin, eigentlich mein Studying alles alleine mache und ja, alleine spiele und eigentlich auch so gut wie niemanden mit meine Hände mehr reviewe, also es gibt kein Coaching mehr und gar nichts. Also wäre es doch gar nicht mal so schlecht, meinen Discord immer aufzupushen, wobei ich nicht mal der richtige Discord-Owner bin mehr von meinem Discord-Channel, aber das ist eine andere Geschichte. Es gibt einen Mr. Dawson Discord-Channel, was ich mal hier in der Beschreibung mit reinpacken kann, und es gibt einen Channel da, Handanalyse, und es wäre doch mal cool, wenn einfach alle zusammenkommen und wir uns alle gegenseitig pushen und gegenseitig helfen und Hände posten, und ob es jetzt Live-Poker ist, Online-Poker ist, Turniere, scheißegal, einfach posten. Und ja, da wird sich schon irgendjemand melden, also ich werde so gut wie alle Hände versuchen zu reviewen und mein Feedback dazu zu geben, und ihr könnt natürlich auch. Und ja, würde ich mich auf jeden Fall freuen, wenn wir den Channel irgendwie ans Leben kriegen, pushen können. Mir fällt gerade ein, für die, die hier zum Grinden immer wieder rüberkommen und ja, für ein bisschen außerhalb, also Little Italy ist halt nicht ganz außerhalb, ist wirklich da vorne. Aber ja, wenn man ein bisschen außerhalb essen möchte, dann Little Italy auf jeden Fall mega gute Option. Und wenn man nur eine Kleinigkeit zum Frühstück oder so, Sandwich oder so, dann kann ich auf jeden Fall Lee's Sandwiches empfehlen, ist da vorne. Preise sind mega gut und das Brot ist auch richtig lecker, fast wie in Deutschland. Leute, wieder zu Hause und ich habe schon aufgegessen, mit den Kindern noch mal ein bisschen gespielt. Die schlafen mittlerweile und jetzt kann ich immer gemütlich Vlog schneiden. Und ja, wieder ein ganz kurzer Vlog für zwischendurch. Aber ist nun mal so, heute, wenn da nichts passiert, außer den ganzen Tag nur pokern, dann kann ich auch nicht viel mehr filmen. Aber ja, die Tage geht es bestimmt irgendwie wieder mit den Kids irgendwo hin. Wir wollen eigentlich mit dem Fabi und seiner Tochter die Tage mal rauf in die Berge, weil knapp eine Stunde von hier, nicht mal eine Stunde von mir, es ist Mount Charleston und da liegt Schnee oben. Und die Kinder haben noch nie im Schnee gespielt. Also wird das auch mal ganz interessant. Ich habe heute auf YouTube wieder Chip-Porn hochgeladen. Und das habe ich früher auf Instagram so gemacht, aber ja, seit ein paar Jahren schon kein Chip-Porn mehr hochgeladen. Ist irgendwie, finde ich nicht mehr so cool auf Instagram, aber ja, so als hinter den Kulissen finde ich das doch noch ganz interessant, vielleicht für den einen oder anderen. Also wenn ihr Lust habt auf noch mehr Poker-Einblicke, so ein bisschen hinter den Kulissen, inklusive Chip-Porn und Graph-Updates und Las Vegas-Einblicke und. Das werde ich alles hier bei YouTube posten für Kanalmitglieder. Und ist natürlich alles ganz entspannt. Also wenn ihr Bock habt auf mehr Pokerleben, dann sehr gerne Mitglied werden. Ansonsten freue ich mich natürlich über jeden Subscriber. Danke fürs Liken und auch Kommentieren. Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Peace out.